Au théâtre municipal de Sainte-Marie-aux-Mines, un bâtiment que nous découvrirons en compagnie d'Agnès Heinrichs. Mais si nous sommes ici, c'est pour parler du dernier ouvrage de notre invitée Anne-Marie Wimmer, qui consacre un livre à l'une des 6 femmes compagnons de la Libération, Laure Diebold-Mutschler. Alors restez avec nous, Xuntime, c'est tout de suite. C'est parti. Salut zusammen, herzlich willkommen. Ja, wir sind im Stadttheater von Markkirch, Sainte-Marie-aux-Mines, mit der Anne-Marie Wimmer. Und es geht um eine sehr bekannte Person, die begraben ist in Sainte-Marie-aux-Mines. Selbst wenn sie nicht hier geboren ist, sie ist in Erstein geboren. Sie gehört zu den 6 einzigsten Frauen, Compagnon de la Libération. Sie heißt Laure Diebold-Mutschler. Und Anne-Marie Wimmer hat ihr nicht nur ein Büsch gewidmet, sie hat ihr gleich 2 gewidmet. Denn es ist natürlich etwas ganz Spezielles, so eine Bekanntschaft mit einer so einer Person, die 1965 gestorben ist. Das heißt vor 50 Jahren. Und wie der Albert Schweitzer übrigens nicht. Und man muss gleich sagen, das Büsch um das, wo es geht heute hauptsächlich, mais qui est donc Laure Diebold-Mutschler, Anne-Marie, das ist ein Büsch, wo zu gleicher Zeit eine Enquete ist. Niemand hat die Frau gekannt. Niemand. Also Erstein, überhaupt niemand. Und gewischt die Archive von Erstein für ein Bärlmer, aber nicht auf der Frau. Ich weiß ja nicht, dass von Erstein ist. Und ich sehe das schöne Gesicht. Und ich habe den Eindruck, das Gesicht schaut mich an. Und ich habe fast ein Tremblement in meinem Herz gehabt. Und ich wollte verstehen, was der in dem Ordinateur macht beim Archivist. Ja, enfin, Anne-Marie, c'est le compagnon de la Libération. Das ist doch der Sekretär von Jean Moulin. Oh, je dis à l'archiviste Vincent n'importe quoi. Das glaube ich nicht. Das war aber wahr. Da bin ich heim zu meiner Mama. Ja, warum hast du mir näher von der Laure Diebold-Mutschler geredet? Der hat mich angeschaut und hat gesagt, mais qui donc est Laure Diebold-Mutschler? Hätte es nicht gewusst. Gar niemand hat es gewusst, der Erstein. Und es ist eigentlich c'était l'étincelle, also es ist der Ursprung, wo sie sich gesagt haben, hören einmal, wenn sogar meine Mama, die von Erstein ist, nicht weiss, wer die Laure Diebold-Mutschler ist, dann stimmt etwas nicht. Da müssen wir nachforschen und natürlich herausfinden, weil es eigentlich der Lebenslauf ist von dieser besonderen Persönlichkeit, die kurz in Erstein gelebt hat, aber dort geboren ist. Wie es wieder geht, in einem kurzen Moment. Zuerst aber, wir sind Allerheiligen heute, also gehen viele auf ihre Gräber. Nachher sehen wir das von der Laure Diebold-Mutschler. Zuerst aber gehen wir auf die Gräber mit der Madame Blanche und Monsieur Schwarz. Monsieur Schwarz, sind ihr schon auf Ihre Gräber gewesen? Nee, ich hab ja keine Gräber. Sie haben keine Gräber? Nee, bei uns ist noch niemand gestorben. Sind Sie unsterblich, immortel? Nein, natürlich bin ich nicht unsterblich und immortel auch nicht. Ah, ça me rassure. J'ai cru un instant que vous étiez entré à l'académie. Germere ist wieder lustig. Nein, gar nicht, je vous assure. Ich kann's fast nicht glauben. Sie kennen es, Monsieur Schwarz, Sie kennen es. Vous avez vraiment cru un instant que je serais entré à l'académie? Un instant, ja. Nicht länger, aber un instant. Nicht länger, aber trotzdem un instant. Je sais. Sie ist total verrückt. Ah, total verrückt, das ist jetzt nicht so. Doch, total verrückt. Je ne sais même pas ce qui m'a pris. Wahrscheinlich ist es für euch ganz einfach mehlig gewesen. Même si c'est qu'un instant, c'est quand même flatteur. Für euch zu flattieren ist aber nicht kompliziert. Ich sage ja nicht, dass ich's geglaubt hab. Aber trotzdem, un instant. Ja, un instant habe ich's geklappt. Germere ist über mich lustig. Ich hab's doch gewusst. Un instant, ja. Nicht viel länger, aber un instant schon. Ja, unsterblich und immortell, das können in manchen Fällen natürlich 2 verschiedene Sachen sein. Wir sind hier in Markkirch mit der Anne-Marie Wimmer. Es geht um Mado. Das ist der Codename von der Laure Diebold-Mutschler, eine von den 6 seltenen Compagnons de la Libération. Das ist der einzige Elsässer. Ah, ça c'est sûr, ja, absolument. Ja, der einzige Elsässer. Also wir haben sie gelohnt in Erstein, wo sie geboren ist. Wie kommt sie denn noch auf Markkirch? Die hat 5 Jahre und die ganze Familie kommt auf Sainte-Marie-aux-Mines. Warum? Ich habe keine Certitude, aber ich habe Supposition. Ich glaube, die Mama ist krank geworden.
Erst dann hat es eine Auberge gehabt, da hat sie viel geschafft, allein. Der Mann war im Atelier als Ébéniste d'art. Ich glaube, der hat ein Problem gehabt und hat nicht mehr arbeiten. Aber die andere Raison ist, Sainte-Marie-aux-Mines war sehr reich. Da war viel Geld und viel industriell und große Familie und Bourgeois. Or, der Papa ist richtig, ein ganz bekannter Ébéniste d'art. Und du warst sicher, dass er immer Klienten findet. Also sie ist 1915 geboren, kommt dann mit 5 Jahren, also in den 20er Jahren, hierher. Da wird sie dann groß, kommen wir gleich an den wesentlichen Punkt. Der Grey schlägt uns und sie organisiert oder schafft mit einem Réseau von Passeurs, denn man muss wissen, dass die Grenze da oben war, natürlich damals, durch die Annexion. Also, wie kommt sie da dazu, zu diesen Passeurs? Ich denke, es war schon die Familie. Ihre Familie war die Familie vom Fiancé. Der haben sie schon kennt, Eugène Idibold und sie. Und die hat alle die Resistance zusammen gemacht. Es waren nicht nur Passeur. Der Mado, es war noch nicht Mado. Der Lord Idibold Mutschler hat Angst vor nichts. Die Prisonniers évadés hat sie alles in die Familie gemacht. Seine Eltern oder die Eltern von Eugène für 2-3 Tage. Keine Angst. Oben auf dem Speicher, quoi. Ja. Aber schließlich müssen doch pflichten. Vielleicht hat die Gestapo etwas gemerkt. Hat sie etwas geschmeckt? Auf Ja, jeden Fall etwas jetzt, geschmeckt, ja. hat sie gewusst, dass sie jetzt pflichten muss. Der Moment ist gekommen. Der Moment ist gekommen. Und noch pflichtet sie natürlich auf der anderen Seite von der Vogesen. Das ist unser nächster Teil. Aber zuerst die Lösung Alsacien mit der Mamsell, Allerheiligen. Es hat sehr interessante Sprüche im Elsass, so wie der zum Beispiel. Sterben ist auch eine Kunst. Mamsell. Sterven est auch Kunst. Mourir est aussi un art. En ce dimanche de Toussaint, je vous propose de passer en revue quelques expressions ayant trait à la mort, de Tod, que l'Alsacien traite avec respect certes, mais non sans humour. Ce qui lui fera dire « Oh, me sonst ist der Tod » und der kost nur Slev, que la mort est gratuite, encore qu'elle vous coûte la vie. Mir soll im Tode nicht aufs Hemd worden. Il ne faut pas attendre la chemise d'un mort. Sonst müssen wir noch rumlaufen. Faute de quoi, on se retrouvera tout nu. On aura compris que c'est d'un éventuel héritage dont il est question. En rappelant que stote Hemd het gesäckele, que le linceul n'a pas de poche, on fustige la propension à amasser des biens. Et enfin, pour finir, nous devons la plus belle métaphore sur la mort au poète Adolphe Albert Matisse. Der mit dem gerippelten Gilet, wo einem de Holzerne par-dessus anmesst. Celui qui porte un gilet d'os et qui prend les mesures de notre par-dessus en bois. Des vers ferit levilit, merci fürs Zuhören. À la semaine prochaine. Bis zum nächsten Mal, Mamsell, für eine weitere Leçon d'Alsacien. Wir sind immer hier in Markirch mit Anne-Marie Wimmer. Mais qui donc est Lord Diebold Mutschler? Das ist der Titel von seinem Buch, wo sie geschrieben hat über die besondere Figur von der Resistance, Elsässer. Wir haben sie gelohnt, wo sie gepflichtet hat von Markirch, Evert Vogesen natürlich. Ihr Codename auf dem Buch ist Mado, Code Mado, aber zuerst heisst sie nur Mona. Ja, zuerst war Mona. Vous angekommen ist in Lyon, d'abord elle a épousé Eugène und dann hat sie gleich wieder Resistance gemacht. Und am Anfang ist sie Mona, aber die Police judiciaire hat sie prisonnière. Sie wollte se kümmern, fertig. Sie verhaftet sie und sie sperren elle doit sie partir clandestinité. Voilà. Ja. 3 Tage und Und clandestinité. nachher verschwindet sie richtig. Ja. Das Et alors, heißt, tout change. Nun ist sie im ersten Teil ist sie in Lyon. Ja. On est dans le centre de réfugiés alsaciens lorrains. Comme par hasard war ich der Patron de Kalb. Und plus tard ist sehr connu auf der BBC als Jacques d'Alsace. Das ist der Verein Jacques Interessant, d'Alsace, ja. wo sie dort kennenlernt. Ja? Und mit dem schafft sie auch zusammen. Ja, also officiellement ist sie immer Sekretär. Ja, ja. Offiziell. Ja, ja. Aber in der Nacht ist sie schon wieder Ist sie- Espion, Agent secret und alles, gell? Gleich. Und Lyon ist ja natürlich ein Knotenpunkt von der Resistance Ja. in Frankreich. Dort ist auch Jean Moulin. Den lernt sie dann kennen natürlich. und Ja, schafft à ce sie- moment-là, on est au milieu de l'année, juillet, août.
Und da ist es wieder etwas Neues, das anfängt. Da ist sie neben dem Réseau Mithridat und wird aber ganz offiziell die Sekretärin von Jean Moulin. Und das ist dann noch der Réseau Délégation. Und das ist natürlich der Knotenpunkt von der Ja. französischen Resistance, Ja, denn ja. der Jean Moulin, wie man weiß, ist natürlich umgekommen, von der Gestapo ermordet. Ja. Aber er ist im de Gaulle seine Reichstagen gesehen in Frankreich natürlich. Und in Lyon, on appelait ça le Bureau Sud. Eine andere wichtige Figur ist Daniel Cordier. Den erwähnen wir immer kurz Moment, denn mit dem hat sie natürlich viel zusammen geschafft. Zuerst aber ein kleiner Kaktus mit dem Hervé. Christian, bravo, vous recevez aujourd'hui une femme de tête, et pas n'importe quelle tête. On est dans le registre Simone Veil, Marie-France Garot, la Calas. Je veux bien sûr parler des femmes à chignon. Notre invitée est tellement cultivée qu'elle protège son cerveau par ce casque incroyable qui doit ravir le chiffre d'affaires d'un coiffeur tout aussi incroyable pour magnifier à ce point cette tête bien faite. Car notre invitée est ce qu'on appelle une intellectuelle. Elle est tellement intelligente qu'elle a touché à tous les domaines, la littérature, le tourisme, la gastronomie. Elle connaît tout, même l'alsacien. Mais Anne-Marie Wimmer n'est pas qu'un cerveau, c'est aussi un nez. Un nez qui rend hommage régulièrement à Paul Naref, car tout comme le chanteur, Anne-Marie aime les grandes lunettes blanches pas très discrètes. Pourtant, Anne-Marie n'a pas besoin d'accessoires pour marquer les esprits. Son nez a du flair, c'est une découvreuse de talent. Elle a notamment fait publier Fatou Diom et Maëva Poupard. Et moi j'aime ça, même si je n'ai aucune chance de l'avoir publié, un recueil de mes cactus. Wir sind zurück im Markirischen Theater, wo wir noch ein bisschen besser entdecken mit dem Hervé und seinem Gast. Wir sind mit Anne-Marie Wimmer. Mais qui donc est Laure Diebold-Mutschler? Die Frau hat sie sich gestellt, aber zuerst hat sie ihre Mama sich gestellt und sie hat dann das übernommen für den Titel von dem Buch, wo sie der Laure Diebold-Mutschler Code Mado gewidmet hat. Wir haben sie gelohnt, die Mado, wo sie schon Flüchtling ist, sozusagen, auf jeden Fall in der Resistance, also in Lyon immer noch. Und da kommt die Figur von Daniel Cordier vor. Also der Daniel Cordier ist officiellement der Sekretär général von der Delegation. Und Laure ist die Sekretär particulière von Jean Moulin. Und am Anfang, wenn man liest, was d'Ordre de la Libération sagt, c'est ce qu'une drei autour de Jean Moulin. Aber sie vergessen immer den Eugène. Der Eugène Diebold ist auch dabei gewesen. Also, pendant plusieurs mois, sind sie noch vier autour de Jean Moulin. Das ist nicht viel. Et alors, petit à petit, quand même, ist das eine große Équipe, enfin, große Équipe. Am Ende sind es 14 Personen gewesen. C'est quand même mieux. Sie sind dann auf einmal auf Paris. Ja, also, et Boris ist der Bureau Nord gewesen, le bureau centralisateur. Und le 24 septembre, après la mort schon von Jean Moulin, de Jean Moulin, c'était en juin, elle est arrêtée. 43 also. Ja, on est en 43. Und da ist es schlimm. Da ist sie gleich auf Fresnes mitgenommen worden. Und in Fresnes, 4 Monate, elle a été torturée. Und hat nichts gesagt. Nie. 4 Monate Folter, das hat sie natürlich für ihr ganzes Leben geprägt, auch auf dem Gebiet von ihrer eigenen Gesundheit. Denn sie ist 1965, also mit 50 Jahren gestorben. Und natürlich hat sie den Rest von ihrem Leben ab dem 24. September 1943 das alles mit sich tragen müssen. Und am Körper und am eigenen Leib also darunter gelitten haben. Wir machen einen kleinen Abstecher jetzt mit Madame Blanche und Monsieur Schwarz, immer noch auf ihre Gräber. Aber diesmal geht es um die schönen Blumen, die man findet auf den Gräbern im Elsass. Blanche und Schwarz. Monsieur Schwarz, c'est dommage pour vous dans ces Gräber. Dommage, sind gut. Ich bin froh, dass alle meine Leute noch am Leben sind. Oui, bien sûr, c'est pas ce que je voulais dire. Na, ich kann ja nichts dafür. Nein, das nicht. Aber die Chrysanthemen sind so schön das Jahr. Chrysanthèmes sind schön das Jahr. Und wie? C'est vraiment une année à Chrysanthème. Une année à Chrysanthème? So etwas habe ich jetzt noch nie gehört. Das ist normal. Warum soll das normal sein? Wenn Sie gegräben haben. Und was ist, wenn ich gegräben habe? Dann können Sie nicht wissen, que c'est une année à Chrysanthème. Ach so, meinen Sie das in dem Sinn? Ja, wahrscheinlich. Nicht wahrscheinlich, ganz sicher. Mais bon, Sie verfehlen etwas. Ach so etwas verfehle ich gern. Ne dites pas ça. Une année pareille, c'est pas demain la veille. Ich bin nicht pressiert. Oui, mais si ça vous arrive dans un mois ou même une semaine, nous ist es spät.
Was soll mir dann passieren? Si par hasard, vous deviez avoir besoin de chrysanthèmes, Ja, warum sollte ich en avoir besoin? mir kan nie wissen, was kommen kann. Et je ne veux pas que vous fassiez du souci. Bref, ich habe ein paar mehr gekauft. Donc, c'est quand vous voulez. Je suis prête. Hat Madame Blanche ist bereit, also ich weiß nicht, wie man es nehmen soll. Auf jeden Fall nimmt er es, wie er kann, der Monsieur Schwarz. Wir sind mit der Anne-Marie Wimer. Es geht um Mado Laure Diebold Mutschler, heisst sie mit ihrem richtigen Namen. Jetzt aber zuerst haben wir sie gelungen, wo sie gefoltert worden ist in Paris, also wo sie im September 1943 arretiert worden ist von der Gestapo, wo sie gefoltert worden ist. Sie ist nur auch in Deportation gegangen. 16 mois Deportation, etwas Verrücktes. Und nicht einem Ort. Strasbourg, Schirmeck, Mulhouse, Berlin und so weiter, pour finalement atterrir à Tora. Und Tora, das ist Buchenwald, c'est la même chose. Und da hat sie einfach gesagt, sie schafft nicht, c'est pas la peine d'essayer, elle va saboter. Zweimal sur la liste du four crématoire, zweimal ein Doktor Typhus escamoté und am Ende der Typhus. Und da ist sie am Sterben gewesen. Und was sie nicht am Sterben war sie richtig gestorben. Parce qu'il aurait fallu qu'elle évacue le camp. Und da ist sie geblieben. Die Deutschen sind weit Furcht als Pflicht. Die Amerikaner sind angekommen und haben sie... Haben sie dann gefunden, in dem Zustand, Ja. wo sie natürlich stellen muss, Ja. ich gesehen. Ja. Und das ist der Dank, warum sie eigentlich überleben hat können, Ja. trotz allem, Ja. was sie hier erlebt hat. Ja. Und da sind wir schon anfangs 45. Ja, da sind wir im Avril 1945. so. Ist der Camp frei geworden und sie ist auf Paris gekommen im Mai 1945. Aber sie ist schon Compagnon de la Libération, sie weiß es nicht. Der Dekret ist vom November 1944. Interessant. Und die Laure Diebold Mutschler ist also gewissermaßen berühmt, denn sie gehört Ja. zu den Compagnons de la Libération, aber absolut nicht bekannt. Das Thema bekannt und berühmt, das ist natürlich etwas, was den Schleumeyer ganz besonders interessiert. Marcel Schleumeyer. Monsieur Schleumeyer, han ihr sie kennt die Mado? Nein, ich bin ja nicht von erst an. Das will doch nichts heißen. Doch dann sie die wenigsten kennt. Und sowieso ist Mado ein Deckname gewesen. Ja, Mado oder Mona, beide Decknamen. Und Laure Diebold Mutschler, han ihr die kennt? Nicht einmal. Ich bin ja auch nicht von St. Mariomin. Das hat doch mit dem nichts zu sehen. Sie kennen sie wegen dem durchkennt dann. Sicher kennt die das, kennt han, aber ich kenne sie jetzt, das ist die Hauptsache. Es ist Zeit gewesen, als er endlich bekannt wurde. Ja, es gibt bekannt und bekannt. Es gibt nämlich Leute, die bekannt sind und wo doch keiner kennt. Das kann ich aber kaum verstehen. So wie es ein Lied gibt, wo jeder kennt und wo doch nicht bekannt sind. Sie machen es kompliziert, hm? Vom berühmt sind gar nicht zu reden. Ja, bekannt und berühmt ist nicht selber. Allerdings, es gibt nämlich Leute, die bekannt sind und berühmt. Vielleicht. Es gibt auch Leute, die nicht bekannt und nicht berühmt sind. Und es gibt Leute, die bekannt sind und doch nicht berühmt. Oh, von denen gibt's viel. Und schließlich gibt es sogar Leute, die berühmt sind und total unbekannt. Berühmt und total unbekannt? Gibt's das? Wer zum Beispiel? Ich kenne mal einer. Der Soldat Inconnu. Ja, das ist wahrscheinlich die einzige Person, die berühmt ist und absolut unbekannt, le Soldat Inconnu. Anne-Marie Wimer. Anne-Marie, für sie ist Laure Diebold Mutschler natürlich gar nicht unbekannt. Sie haben ihr 7 Jahre gewidmet schon. Wie es weiter geht, das schneiden wir nachher an. Zuerst aber wollte ich etwas anschneiden, nämlich warum ist sie eigentlich so in Vergessenheit geraten? Ich verstehe es nicht gut. Ich habe Raison gefunden. Es ist eine Frau, die Frau, man hat nicht so viel von der Frau geredet nach dem Krieg. Also der erste Grund ist auf jeden Fall, weil sie eine Frau ist und nicht ein Mann. Für sie. Das sagen en tout cas die Leute. Da ist, hör ich euch, was man sagt. Es ist eine Frau, sie hat nicht richtig auf ihren Mann zählen, parce que quand elle est morte, hat sie gleich wieder, comment on dit, mariée. Nein, verheiratet. Ja. Nein, geheiratet. Voilà. Sie hat keine Kinder gehabt. Sie kann euch spielen.
Keine Familie gar nicht mehr. Keine Familie. Also mit 50 ist Ja. sie gestorben. Ja, aber c'est pas des bonnes raisons. Nein. Liegt es an ihr? Ist sie vielleicht zu Alors, bescheiden? très secrète, très secrète. Keine Mémoire, nichts geschrieben. Hat nicht wollen reden, hat nicht wollen von ihr reden. Aber etwas macht mich doch ganz krank. Elle est alsacienne. Ich möchte wissen, dass wir haben 6 Frauen, Compagnons de la Libération, das ist nicht viel. Und die 2 ganz vergessen sind celle de la Moselle et celle de l'Alsace. Die 2, die geboren sind, deutsch geboren sind. Will das etwas heißen? Ich weiß es nicht. Je constate. Moi, je vous donne des faits. Also es ist kompliziert, Kompliziert. für die Ordre de la Libération anzunehmen als 2, die in Deutschland geboren sind, damals in Deutschland, Compagnons de la Libération kennt das sind, also kommen sie ein bisschen in den Hintergrund. Ist ein Moi, bisschen ça me trouble. ist ein bisschen mehr Schaden auf dem Foto, vielleicht, wenn es um sie geht. Aber dafür sind Sie da, Anne-Marie. Sie haben auch sehr viel organisiert während dem ganzen Jahr. Dann Sie, wir feiern also das 50-Jährige gewissermaßen von ihrem Tod. Was wir das anschneiden, machen wir einen Abstecher hier ins Theater, nebendran in den Gang, mit dem Hervé und seinem Gast. Denn das Theater ist auch unter deutscher Zeit gebaut worden und sieht trotzdem sehr schön aus. Mehr darüber gleich mit dem Hervé. Christian, ce qui impressionne avec ce théâtre municipal de la ville de Sainte-Marie-aux-Mines, c'est sa taille. Agnès Henriks, pourquoi une ville comme Sainte-Marie-aux-Mines a un si grand théâtre? Il faut imaginer qu'au moment de la construction de ce théâtre, Sainte-Marie-aux-Mines est la 3e ville du Haut-Rhin par le nombre d'habitants. Elle est très prospère, très vivante. Il se passe beaucoup de choses ici. Il y a des associations, notamment de musique, qui organisent donc régulièrement des spectacles, des concerts au profit de la population. Quelle est la particularité de l'architecture de ce bâtiment? C'est un bâtiment assez composite. Il était assez difficile finalement de lui désigner un style. On a parlé de néo-Louis XVI. Donc vous voyez combien c'est extraordinaire pour un bâtiment construit et inauguré en 1908. Alors, un théâtre où il y a beaucoup de musique, notamment sur sa façade, il y a un élément qui lui donne un peu une marque très personnalisée. Oui, c'est d'abord un théâtre qui est plus destiné finalement à abriter des concerts, des orchestres, que véritablement du théâtre. Cela se remarque bien évidemment aux décorations et notamment à la lyre qui orne la façade. Mais le théâtre arrive tout de suite derrière, si je puis dire, parce que si on voit les vitraux, on remarque que ce sont des allégories du drame et de la comédie. Donc il s'agit bien d'un théâtre, mais également capable d'accueillir des concerts. Est-ce que ce théâtre, dans son architecture, il a évolué au fil des années, ou est-ce que c'est un des seuls théâtres qu'on retrouve un peu, j'allais dire, dans son jus d'origine? Il a bien sûr été entretenu, rénové, mis aux normes, mais avec des moyens tout de même assez réduits. Donc, quelquefois, vous voyez, comme quoi... Quand on n'a pas d'argent, c'est mieux. Quand on n'a pas d'argent, quelquefois, ça vaut mieux parce qu'on est quitte de tout remodeler, de tout démolir, de tout réaménager en détruisant le caractère premier, historique du monument. Voilà, si vous vous intéressez aux beaux bâtiments de cette vallée, notamment au théâtre municipal, sachez que des visites sont organisées. Vous pouvez trouver toutes les informations sur le site internet de la Société d'Histoire du Val-de-Lièvre. Und wir bleiben natürlich in Markkirch, Sainte-Marie-aux-Mines, denn da lebt auch jetzt für die Ewigkeit Lordi Woltmütschler. Sie hat ihr Grab da. Sie kommen als regelmäßig für zu schmücken natürlich. Absolument. Das geht es. Und immer in derselben Farbe? Ja, die Farbe von Berl und die Farbe von dem Porträt von Delors. Das passt natürlich. Ich habe ihr ein ganzes Jahr gewidmet mit verschiedenen Aktionen, also Konferenzen, die gegeben worden sind. Timbre. Ja, 2 timbres. Einer le 10 janvier, parce qu'elle est née le 10 janvier, et Erstein, si je te centenaire que c'est, der erste timbre amical philatélique d'Erstein, donc c'est un timbre à moi, diffusion restreinte, für die Philatelisten. Und in Oktober habe ich ein Timbre bekommen von der Post. Und das ist ganz offiziell und man kann ihn kaufen überall. Wir haben hauptsächlich vom ersten Bus geredet.
Mais qui donc est Lord Diebold Münchler? Es ist inzwischen ein zweites rausgekommen, wo sie versucht haben, zu explizieren, warum auch sie eigentlich so in Vergessenheit geraten worden ist. Das ist natürlich gewissermaßen ein Additiv, was sich im Laufe der Jahre dazu gemacht hat. 7 Jahre haben sie den Lord Diebold Münchler gewidmet. Jetzt ist es zum großen Teil hat er gemacht, was er machen können. Wie leben wir jetzt ohne ihr in den nächsten Jahren? Ah je, Mine, ich weiß es nicht. Ich glaube, ich bin verloren. Wir leben zusammen jetzt, alle zwei. Zusammen, Ja. ja. Wie würden Sie jetzt ganz kurz zum Schluss zusammenfassen, die Mado? Ah, peur de rien. Und was selbst will, der Frau, was selbst will, bekommt's. Tenace, obstiné. Ja. Et secret. Secret. Bon, ihr sind alles unser Sekret. Anne-Marie, Gar das nicht muss ich Sekret. sagen. Ja. Aber den Rest könnte man auch anpassen. Vielmals merci für den Besuch. Merci, Christian. Am nächsten Sonntag natürlich treffen wir uns wieder für eine weitere Sendung. Bis dann alles Gute, ein Güter mit dem Félicien auf France Bleu Elsass am Friedhof der Gast. Salut zusammen.